Al-Aff, das Schlüsselwort für den Kölner Karneval natürlich, obwohl es eigentlich ursprünglich mit Karneval gar nichts zu tun hat. Das Wort war ursprünglich auch gar nicht ein Wort, sondern es waren zwei Wörter. Wir haben alte Quellen, da kommt die Verbindung Al-Aff-Kölle oder Al-Aff, die ewige Stadt Kölne oder auch Al-Aff in Lodendrink vor. Das bedeutet alles unter oder alles über, wie man das interpretieren will. Das bedeutet ganz einfach, alles steht unter der Stadt Köln oder alles ist schlechter als ein schöner Trunk und so etwas. Und aus dieser Verbindung Al-Aff ist unser Al-Aff später entstanden. Also nicht ein Wort wie heute, sondern früher zwei Wörter und wir betonen es heute, weil man es besser auf den Grünen natürlich im Karneval rufen kann, als Al-Aff, als ein Wort.